Hast du Probleme mit Lebensmittelmotten? Was die mir schon alles an Lebensmitteln kaputt gemacht haben. Es ist doch echt schade, dass du so viele Lebensmittel wegwerfen musst. Aber sind wir mal ehrlich, Motten und Larven im Essen und in den Vorräten, das ist so eklig. Die einfachste und natürlichste Lösung für dein Mottenproblem sind die Schlupfwespen von Hey Nature. Schlupfwespen sind der natürliche Feind von Lebensmittelmotten. Und für Menschen und Haustiere sind sie komplett harmlos. Das hier sind einfach 3000 Schlupfwespeneier in 10 verschiedenen Entwicklungsstadien. Innerhalb von 3 Wochen schlüpfen sie nach und nach, finden die Eier der Lebensmittelmotten und zerstören sie. Die Karten einfach in die befallenen Schränke legen und die Schlupfwespen machen die Arbeit für dich. Am besten bestellst du die Komplettlösung mit 3 automatischen Lieferungen. So wird der komplette Lebenszyklus der Motte beendet und du bist sie endlich wirklich los. Bestell dir jetzt die Hey Nature Schlupfwespen bei deinem Mottenprofi aus Bonn.